Bis dass der Tod euch scheidet. Dieser fromme Wunsch einer Trauungszeremonie wird immer öfter ausgehebelt. Im Jahr 2012 wurden in Deutschland fast 180.000 Ehen geschieden. Das entspricht einer Scheidungsquote von 46%. Die meisten Ehen, nämlich 25%, werden im Zeitraum von 6 bis 10 Jahren geschieden. Doch unter welchen Voraussetzungen kann eine Ehe überhaupt geschieden werden? Eine Ehe kann durch richterliche Entscheidung auf Antrag eines oder beider Ehegatten geschieden werden. Voraussetzung hierfür ist, dass die Ehe der Beteiligten gescheitert ist. Dies ist der Fall, wenn die Lebensgemeinschaft nicht mehr besteht und nicht erwartet werden kann, dass die Eheleute sie wieder aufnehmen. Hierfür gilt die gesetzliche Vermutung des Scheiterns, wenn die Eheleute ein Jahr voneinander getrennt leben und beide die Ehescheidung beantragen oder der Antragsgegner der Scheidung zustimmt. Das Trennungsjahr muss durch eine konsequente Trennung von Tisch und Bett belegt werden können. Am deutlichsten wird dies durch den Auszug eines Partners dokumentiert. Andernfalls sind klare Trennungen der Lebensbereiche im gleichen Haushalt vorzunehmen. Eine Scheidung kann nicht im Alleingang vollzogen werden. In Deutschland ist dafür ein Anwalt zwingend vorgeschrieben. Ein Anwalt soll natürlich die Belange der Eheleute vor Gericht vertreten. Ohne rechtliche Hilfe wäre dies nicht umzusetzen. Gerade wenn es um komplizierte Sachverhalte wie Zugewinnausgleich, Unterhalt oder Sorgerecht geht, sind viele Leute schnell mit der Abwicklung überfordert. Hier soll der Anwaltszwang eine Hilfe sein, denn auch eine einvernehmliche Scheidung kann gewisse Schwierigkeiten mit sich bringen. So ist das Beantragen und die Abwicklung der Formalitäten allein eigentlich nicht zu bewältigen. Dabei ist es ausreichend, wenn der Scheidungsantrag durch einen Anwalt gestellt wird. Der andere Ehepartner braucht nicht zwingend auch anwaltlich vertreten sein. Nicht immer sind sich beide Partner über die Scheidung einig. Oft geht der Antrag zur Scheidung nur von einer Seite aus. Der andere Partner muss von diesem Antrag in Kenntnis gesetzt werden und er muss der Scheidung zustimmen. Doch auch wenn die Zustellung nicht möglich ist und die Zustimmung nicht vorliegt, kann eine Scheidung unter bestimmten Voraussetzungen vollzogen werden. Wenn der Scheidungsantrag dem Antragsgegner nicht zugestellt werden kann, weil zum Beispiel sein Aufenthaltsort unbekannt ist, gibt es die Möglichkeit der öffentlichen Zustellung. Dies geschieht dann durch Aushang des Scheidungsantrages an der Gerichtstafel des Amtsgerichtes und der Scheidungsantrag gilt dann als zugestellt, wenn seit dem Aushang der Benachrichtigung 1 Monat vergangen ist. Wenn der Antragsgegner der Ehescheidung nicht zustimmt, sieht das Gesetz die Möglichkeit vor, auch gegen den Willen des Antragsgegners die Ehescheidung zu vollziehen, wenn die Eheleute 3 Jahre voneinander getrennt leben oder aber das Gericht die Zerrüttung der Ehe aus sonstigen Gründen feststellt. Eine Scheidung ist oft ein komplizierter Prozess. Vor allem nach langjährigen Ehen sind zahlreiche Dinge zu regeln. Im Scheidungsverfahren wird von Amts wegen nur der Ausgleich der Rentenanwartschaften der Eheleute mitgeregelt. Darüber hinaus kann allerdings Regelungsbedarf bestehen bei der Haushaltsteilung, der Vermögensauseinandersetzung oder beim Unterhalt. Des Weiteren sind in vielen Scheidungsfällen die Eigentumsverhältnisse am gemeinsamen Hausgrundstück zu klären. Wenn gemeinsame Kinder vorhanden sind, ergeben sich häufig Streitigkeiten um die Regelung des Aufenthalts oder in Bezug auf Unterhaltszahlungen. Von einer Scheidung sind Kinder besonders betroffen. Wer hat nach einer Trennung das Sorgerecht für sie? Diese Frage ist im Rahmen der Scheidung ganz klar zu regeln. Verheirateten Eltern steht die elterliche Sorge für die Kinder im Gegensatz zum nicht miteinander verheirateten Eltern Kraft Gesetzes automatisch gemeinsam zu. Daran ändert auch die Ehescheidung nichts. Vielmehr verbleibt es nach der Trennung bzw. nach der Ehescheidung bei der gemeinsamen elterlichen Sorge. Nicht miteinander verheiratete Eltern haben dann die gemeinsame elterliche Sorge, wenn sie beim Jugendamt eine entsprechende Sorgerechtserklärung abgegeben haben. Im vergangenen Jahr hat der Gesetzgeber die Rechte der Väter eines nicht-ehelichen Kindes in Sachen Sorgerecht gestärkt, die auch den Müttern nicht-ehelicher Kinder mehr Kooperationsbereitschaft abverlangen. Bereits am 19.05.2013 ist das Gesetz
zur Reform des Sorgerechts für Kinder nicht miteinander verheirateter Eltern in Kraft getreten. Dies eröffnet nunmehr den Vätern auch gegen den Willen der Kindesmutter Zugang zum gemeinsamen Sorgerecht. Nach der Neuregelung des § 1626a BGB hat das Familiengericht das Sorgerecht auf die Eltern gemeinsam zu übertragen, wenn dies dem Kindeswohl nicht widerspricht. Hierfür ist die Zustimmung der Kindesmutter nicht mehr erforderlich. Eine Scheidung ist auch stets mit Kosten für Gericht und Rechtsanwalt verbunden. Nicht jeder ist in der Lage, diese Kosten allein zu tragen. Mittellose Beteiligte können in solch einem Fall Unterstützung erhalten. Wenn ein Ehegatte nicht über ausreichend Einkommen oder Vermögen verfügt, besteht die Möglichkeit für diesen Beratungshilfe oder Verfahrenskostenhilfe zu beantragen. Hierfür gibt es ein Formular, welches der Betreffende dann ausfüllen muss und mit den entsprechenden Nachweisen zu seinen wirtschaftlichen Verhältnissen beim Gericht einreichen muss. Zum 1. Januar 2014 hat es wesentliche Änderungen im Gesetz zur Prozesskostenhilfe und Beratungshilfe gegeben. Für den Mandanten ergeben sich 3 wichtige Neuerungen im Beratungshilferecht. Zum einen wird Beratungshilfe nunmehr nur noch gewährt, wenn der Ratsuchende seine Rechte nicht selbst wahrnehmen kann. Hierbei spielen jetzt die persönlichen Fähigkeiten und die Schwierigkeit der Angelegenheit eine wichtige Rolle. Zum anderen ist eine nachträgliche Beantragung der Beratungshilfe nur noch innerhalb von 4 Wochen nach Beginn der Beratungshilfetätigkeit möglich. Es empfiehlt sich für den Ratsuchenden insoweit, dass er sich vor dem Termin bei seinem Rechtsanwalt beim zuständigen Amtsgericht selbst einen Beratungshilfeschein ausstellen lässt. Letztlich muss der Ratsuchende bei seinem Rechtsanwalt nunmehr einen Unkostenbeitrag in Höhe von 15 € anstatt der bisherigen 10 € entrichten. Im Prozesskostenhilferecht wurde § 120a ZPO neu eingeführt. Danach hat das Gericht von sich aus zu prüfen, ob eine Partei durch die mittels Prozesskostenhilfe finanzierte Rechtsverfolgung einen finanziellen Vorteil erlangt hat. Dies kann zur Folge haben, dass die ursprüngliche Entscheidung über die Gewährung von Prozesskostenhilfe abgeändert wird und die Partei die Kosten selbst zu tragen hat. Zudem ist nach neuem Recht jede Partei verpflichtet, von sich aus Änderungen seiner wirtschaftlichen Verhältnisse, wie zum Beispiel Erhöhung seines Einkommens, dem Gericht unverzüglich mitzuteilen. Eine Scheidung ist nicht nur ein emotional tiefgreifender Prozess. Auch die sozialen und finanziellen Konsequenzen für die Beteiligten sind komplex. Deshalb ist die Begleitung durch einen Anwalt nicht nur vorgeschrieben, sondern auch sinnvoll. Ratgeber Dr. Roland und Renger, jeden Monat neu im Programm von ERTV. Schicken Sie uns Ihre Anfragen an redaktion@ertv.de.